Herbst von Otto Beisch Da hört man singen spät und frühe von Herbstes Leid, Als ob nicht glücksgenug erblühe zu jeder Zeit. Wenn ausgeträumt des Frühlingsträume der Sommertod, Wie kleiden lustig sich die Bäume in Gelb und Rot, Erstarb der süße Duft der Rose, der Lilie Pracht, Wie spross die Kecke Herbstzeitlose dann über Nacht, Und wenn die zarten Sommerroben verblichen sind, Wie geht sich's hübsch, den Kopf erhoben im Frühherbstwind, Wie tendelt er durch Haar und Schleier so neckisch hin, Wie fühlt man da sich frischer, freier in Herz und Sinn, So klar die Welt, wohin ich sehe, die Brust so weit, O singt mir nicht mit Ach und Wehe von Herbstes Leid. Und wenn die Schleier so weit, O singt mir nicht mit Ach und Wehe von Herbst, Vielen Dank.